Don't call it for Sivi-Pasta mit Wurstgulasch und Parmesan. Etwas Salz. 500 Gramm Fusilli. Die Fusilli bissfest garen. Etwas Wasser zum Andenzen der Zwiebeln. Eine Zwiebel. Eine Knoblauchzehe. Abonnieren nicht vergessen. Zwei bis drei Minuten andünsten. 200 Gramm geräucherter Tofu. 120 Gramm Teschuhstange. Zwei Esslöffel Hefeflocken. iliyorstangeen. Der Herracapeok faut auch die Stefans Schule. uppliebt. Zwei Perfede. Zwei lass志z developments in die Regen. 1 Teelöffel Paprika Edelsüß 2 Esslöffel Tomatenmark 2 Teelöffel Oregano 1 Teelöffel Agaveniksaft Salz und Pfeffer 2 Dosen Tomaten gehackt mit Saft Die Soße für etwa 5 Minuten leicht köcheln lassen Etwas Thymian Das Wasser abgießen 2 Teelöffel 2 Teelöffel 2 Teelöffel 3 Teelöffel Fertig ist eure Fusilli-Pasta mit Wurstgulasch. Vielen Dank fürs Zusehen!